Wo die drü Falls und die zwei Polizisten beieinander waren, hat Clara auf ihre Uhr geleuchtet und geflüstert: Wir haben noch 5 Minuten Zeit. Dann könnten die Ersten da sein. Also, Alexander Prim, Bert Lumme, das sind meine Nichten Johanna und Charlie. Charlie hat das Aufnahmegerät. Dann hast du die wichtigste Rolle. Ich erklär's dir gerade mal. Fällt euch beiden etwas an der Wand da auf? Johanna und Charlie leuchten an die Wand und schütteln auch nach ein paar prüfenden Blicken die Köpfe. Da haben wir ein kleines Loch durchgebohrt und jetzt gehen wir in den Raum nebendran. Tatsächlich hat es ein winziges Loch in der Wand gehabt. Charlie hat gestaunt und schon vermutet, für was das es ist. Alle sind dann in den Nebenraum gegangen. Der Prim steckt das kleine Mikrofon ins gebohrte Loch hinein und der Bert hat zu Charlie gemeint: Charlie, über den Kopfhörer kannst du mitlosen, was sich die Bande zu sagen hat. Das ist nachher unser wichtigstes Beweismittel. Und in dem Moment hat auch schon im Prim sein Funkgerät knackst und der Elsa ihre Stimme durch das Gerät krächzt. Achtung, Achtung, der Lars und der Jürg sind im Anmarsch. Der Lars und der Jürg sind im Anmarsch. Alex, schalt das Funkgerät auf Ohrhörer. Licht raus, Ruhe, die Aktion läuft. Die Anweisungen von Clara sind so leislich, aber so scharf gekommen, dass Charlie sofort schweißnasse Finger bekommen hat. Sie hat auf einmal das Gefühl, sie schnaufe so laut, dass man sie Kilometer weit hört. Muss sie jetzt schon das Tonband einschalten? Aber was ist, wenn die zuerst nur unwichtiges Zeug erzählen und sie dann beim Wichtigen kein Band mehr hat? Und schon hört sie, wie zwei Buben die Stege durchabkommen und schallend lachen. Das gibt ein riesen Fest, Mann, eine riesen Party. Charlie hat sofort den Rekorder eingeschaltet und hat die beiden jetzt über den Kopfhörer gehört. Das Gerät nimmt also auf. Hey Lars, deine Idee mit dem Hühnerknochen war ja einfach genial gewesen. Hey, gimme five! Hey Jürg, das musst du mir nicht sagen. Hey, aber deine Tischbeiaktion im Theater, die war auch ein voller Erfolg gewesen. Charlie konnte jubeln. Der Lars und der Jürg waren also tatsächlich Mitglieder von dieser anderen Bande gewesen. Und tatsächlich feiern sie jetzt ihren Sieg. Hey, wann kommen eigentlich die anderen? In dem Moment hört Charlie Schritt und zwei Mädchen kommen. Hallo! Hey, ciao zusammen. Hat alles geklappt? Der Lars steht vor sie her und wedelt lässig mit einem Hunderternötli. Frauen, es ist Zahltag von der Elsa Fall. Hey, Super. Cool. Hey, Jessica, willst du nicht noch mal ein paar Turnschuhe? Hey, klar, aber nur die schönsten. Hey, dieser Aufwand hat sich gelohnt und ich denke, in diesem Fall können wir sicher noch mehr rausholen. Schliesslich machen ja die 5 Theatervorstellungen. Das wären ja näher 500 Steine. Hey, also 100 pro Person. Was? 100 Franken? Hey, schade ist der Markus heute auf Exkursion. Der wird sicher noch mal mitmachen. Das ist es. Jetzt hat Charlie alle Beweise auf Band. Tante Clara nickt Charlie zu und Charlie antwortet mit einem Nicken.